Da liegt Liebe in der Luft. Eigentlich haben Lulu Lebe, 30, und ihr Partner Basti Scheibe bereits Ende 2019 geheiratet. Die große Feier bleibt allerdings aus, da die Gesundheitskrise keine größeren Zusammenkünfte erlaubte. Umso schöner, dass die Schwester von Sarah Connor, 42, die selber im Musikbusiness unterwegs ist, ihre große Hochzeitsfeier jetzt nachholen konnte. Mit zweieinhalb Jahren Verspätung haben Basti und Lulu zum zweiten Mal ja zueinander gesagt. Wie in den Instagram-Stories von Freunden und Familie des Paares zu sehen ist, gaben die Blondine und ihr Freund Basti sich heute bei der freien Trauung das Ja-Wort. Die Braut war klassisch in einem weißen Kleid mit Tüll und Glitzer gekleidet, während der Bräutigam einen marineblauen Anzug wählte. Neben Sarah war auch ihre andere Schwester Valentina Lebe zu Gast bei der Hochzeitsfeier und teilte einige Eindrücke. Eigentlich halten Lulu und Basti ihre Beziehung größtenteils aus der Öffentlichkeit raus. Doch abzuteilt die Sängerin, die damals Berühmtheit durch das Musikvideo zu From Sarah With Love ihrer Schwester Sarah erlangte, einen kleinen Einblick aus ihrem Beziehungsleben mit Basti. So teilte die Crush on You-Interpretin im vergangenen Sommer einen Schnappschuss von sich und ihrem Liebsten aus dem Sommerurlaub und begeisterte damit die Fans.